Marco Deckmann, im Hintergrund von Sainte Björn, hier Eichstedt, da hinten mit der Mütze, Timo Herzberg. Und dann haben wir da hinten Steffen Lühr, da in Leif Blom, Arthur Meissner, da hinten mit Marius Steffen Lühr. Moin Mella, Sainte Boi, da, da, hinter, oh jetzt lässt es ihn mal gehen. Guck dir Deckmann an, oh Mann ey. Und das alles ohne Drogen.